Silver Chains. Eine Loki-Fanfiction von Silverplate 07. Prolog. Ich lief über das Schlachtfeld. Die ganze Ebene war übersät mit Leichen. Diese Ebene war einst eine große Wiese. Nun ist sie nicht mehr als ein schlammiger Fleck, welcher mit dem Blut der Leichen von unseren Feinden und unserem eigenen durchtränkt war. Unsere Krieger lagen in ihren goldenen Rüstungen auf dem Boden. Die Augen waren starr und glanzlos, ihre Körper blass und unnatürlich verdreht. Man hatte ihnen teilweise das eigene Schwert durch den Körper gerammt. Zwischen ihnen lagen die Toten der Feinde, hässliche Kreaturen in groben und dicken Rüstungen. Ihre Haut war grau und faltig. Sapper triefte aus dem Mund einiger dieser Viecher. Dunkelelfen. Ich lief weiter. Zorn breitete sich in meinen ganzen Körper aus. Nur 4 Dutzend unserer Krieger hatten dieses Massaker überlebt. Ich ging weiter über die Leichen. Ich war nicht dabei. Mir war es nicht erlaubt worden. Der Zorn wich der Sorge, als ich in meinem Augenwinkel eine Kriegerin mit blonden Haar sah. In dem Licht des Sonnenaufgangs glänzten ihre Haare wie das Gold ihrer Rüstung. Sie lag auf dem Bauch. Um sie herum lagen einige der Kreaturen. Ich ging auf die Frau zu. Mein Herz schlug schneller. Und mich durchfloss Erleichterung, als ich sie umdrehte und sah, dass es nicht sie war. Ich lief weiter. Die Sonne war schon fast vollständig zu sehen, als ein Schimmern mich blendete. Ich drehte mich um und wurde erneut geblendet. Ich ging darauf zu und beugte mich hinunter. Ein Schwert. Feine Zeichnungen waren in der Klinge des Schwertes eingraviert. Ich erkannte es. Es war ihr Schwert. Ich hob es auf. Es war mit dem dunklen Blut der Dunkelelfen getränkt und ich schaute mich um. Goldenes Haar stach mir in die Augen, und noch bevor ich auf sie zulief, wusste ich, dass sie es war. Ich ging langsam auf sie zu und scherte mich wenig, ob ich die Hand eines Dunkelelfen zertrat oder sein Bein. Ihr Schwert schleifte ich hinter mir her. Ich blieb vor ihr stehen, und unendlich tiefe Trauer übermannte mich. Ich stürzte vor ihr auf die Knie. »Nein«, hauchte ich in die finstere Stille des Schlachtfeldes. Ihre Haut war ganz blass und das Schwert eines Dunkelelfen steckte in ihrem Hals. Ihr Brustpanzer bedeckte ihre Brüste und eine weiße, blutdurchtränkte Tunika lag über ihrem gewölbten Bauch. Ihre Hand lag in einem komischen Winkel verdreht auf ihrem Bauch. Warme Tränen rannen meine Wangen hinunter. Ich nahm ihre Hand und hielt sie. Ich ließ Magie aus meinen Fingern strömen, welche das Schwert aus ihrem Hals zog und die Wunde heilte. Sie heilte eigentlich nicht wirklich. Ich konnte Verletzungen nämlich nur oberflächlich so schnell heilen. Schmerz machte sich in meinem Herz breit und stürzte mich in eine tiefe Dunkelheit. Ich schob meine Hände unter ihre Knie und ihren Rücken und hob sie hoch. Ich ließ meine Magie frei und öffnete ein Portal. Ich schwankte. Nicht, weil sie so schwer war, nein, weil ich sie verloren hatte. Und der Gedanke, ich hatte beide verloren, raubte mir den Atem. Ich trug sie durch das Portal. Ich stand auf einer großen Wiese. Das Ende von Asgard erstreckte sich vor uns. Die Sonne stand schon tief am Himmel und ich legte sie vorsichtig auf den Boden und setzte mich neben sie. Ich zog sie seitlich auf meinen Schoß. Ich küsste sanft ihre Stirn und schloss ihre glanzlosen, sturmgrauen Augen. Magie strömte aus meinen Händen und ließ die weiße Tunika, die über ihrem gewölbten Bauch lag, verschwinden. Ich legte meine Hand auf diesen und versuchte ihren Herzschlag, ein Lebenszeichen, irgendwas zu fühlen. Doch da war nichts, nur Kälte. Die Sonne ging weiter zur Neige. Ich hielt sie fest. Meine Hand auf ihren Bauch. Ich sah mit ihr den Sonnenuntergang an. Ich fühlte den Schmerz. Mein Herz zerriss. Ich schaute nach hinten über meine Schulter. Auf der Wiese stand ein kleines Haus aus Stein. Sie hatte immer von dem einfachen und schönen Leben der Menschen geschwärmt. Sie wollte nicht in einem Palast leben, sondern in einem kleinen, gemütlichen Haus die Ewigkeit verbringen. Ihren Kindern beim Erwachsenwerden zusehen und jeden Tag den wunderschönen Sonnenuntergang betrachten können. Als sie vor 4 Monaten mit meinem Bruder auf eine Erkundungstour in das Reich der Dunkelelfen ging, fing ich an, dieses Haus aus Stein zu erbauen. Es sollte eine Überraschung für sie werden. Sie war im 3. Monat schwanger, als sie ging. Sie sagte, sie wäre höchstens 2 Wochen weg und ihr würde nichts passieren, da mein Bruder dabei war. Sie wollte unbedingt ein letztes Mal dem Königreich dienen, bevor sie ihre Pflichten als Mutter anging. Und ich ließ es zu. Es kam zu Verzögerungen. Aus 2 Wochen wurden 4 Monate. Und ich sorgte mich jeden einzelnen Tag um sie. Jeden.
Als die Nachricht kam, die Dunkelelfen waren an die Grenze Asgards vorgerückt, wurde sofort die Armee des Königs geschickt. Man hatte berichtet, dass die Späher, welche in das Reich der Dunkelelfen ausgesandt worden waren, mein Bruder und die ein Dutzend Krieger, darunter auch sie, lebten und auf dem Weg in den Palast waren. 6 Tage wartete ich auf ihre Ankunft. Mir war es verboten, nach ihr zu suchen, weil ich sonst etwas verraten müsste, wovon nur ich und meine Mutter wussten. Niemand darf es wissen, sagte sie zu mir, als ich ihr davon erzählte. Es gibt ein Gesetz, mein Sohn. Es geht darin um den Thron. Ich weiß, dass du ihn und die damit verbundenen Pflichten nicht willst, und das ist okay, denn dein Bruder ist der Erstgeborene. Doch wenn es jemand herausfindet, muss ein altes Gesetz, das auch für uns gilt, in Kraft treten, und es würde uns durcheinander bringen. Und du müsstest vielleicht statt deines Bruders auf dem Thron sitzen. So sage es niemanden. Nur so lange, bis dein Bruder ebenfalls die Sein gefunden hat. Als mein Bruder der Einzige war, der zurückkam und erzählte, dass die Schlacht gewonnen war und er und seine Gruppe in der Schlacht tapfer gekämpft hatten, fragte ich ihn, wo sie war. Warum war nur er hier? Ich fragte ihn nach ihrem Verbleib und er wusste nur, dass sie auf dem Feld gekämpft hatte. Ich hasste meinen Bruder dafür, dass er eine Schwangere in dem Krieg hatte kämpfen lassen, sagte ihm jedoch nichts. Ich hatte nicht verstanden, warum er dies bei ihr zugelassen hatte. Ich tat es für meine Mutter. Er durfte es nicht wissen. Ich wartete stundenlang über das Schlachtfeld in der Hoffnung, sie nicht dort liegen zu sehen. Ein Stich fuhr durch mein Herz und ich wusste, niemals, egal wie lange ich leben würde, würde diese Wunde heilen. Ich hätte jede physische Wunde ausgehalten, doch dieser Schmerz war bodenlos. Ich hatte sie verloren. Sie beide. Ich hatte alles verloren, was ich hatte, was ich hätte haben können. Es tut mir leid, hauchte ich in die letzten Strahlen des Sonnenuntergangs und eine Träne tropfte auf ihren Bauch. Ich fuhr zärtlich darüber und legte sie vorsichtig auf die Wiese. Ihr Schwert legte ich neben sie. Es war ihr heilig und trug den Namen Tagschlitzer. Selbst im Tod sollte sie nicht ohne es sein. Ich zog meinen Dolch aus meinem Mantel. Die letzten Strahlen der untergehenden Sonne waren verschwunden und die weißen Blumen auf der Wiese begannen leicht in einen blauen Ton zu leuchten. Sie tauchten die Wiese in ein kaltes, aber gleichzeitig beruhigendes Licht. Meine Tränen ließen meine Sicht verschwimmen. Trotzdem nahm ich meinen Dolch und zog ihn mit der Klinge schon fast zärtlich über ihren Bauch. Blut quoll aus der Wunde und lief auf das Gras neben ihr. Sie hätte es so gewollt. Ich war mir sicher. Ich legte den Dolch auf die Seite und griff vorsichtig in ihren offenen Bauch. Ich hob ein kleines Lebewesen heraus und durchtrennte die Nabelschnur. Es hatte die Augen geöffnet, was nicht normal war. Seine Augen waren grau, sturmgrau. Er hatte ihre Augen. Ich wischte das Blut seiner Mutter, mit welchen er getränkt war, an seinem Gesicht weg. Ich wendete mich kurz seiner Mutter zu und schloss ihre Wunde mit Magie. Die Haut des Babys war kalt. Ich befahl meiner Magie, mein Cape abzunehmen und wickelte das Baby darin ein. Ich küsste es auf die Stirn. Er war so klein, so zerbrechlich. Doch kein Leben lag in seinen Augen, kein Herzschlag erfüllte seinen kleinen Körper, er war tot. Ich wusste es schon, als ich vorhin meine Hand auf ihren Bauch legte, doch es traf mich mehr, als ich dachte. Tot. Sie waren tot. Sie würden niemals zurückkehren. Der Schmerz war unerträglich. Das Baby in meiner Hand und seine Mutter an meiner Seite, brüllte ich meinen Schmerz in die tiefste Nacht hinaus und ließ meine Magie los. Das kleine Haus hinter mir explodierte und die einzelnen Steine flogen quer über die Wiese. Mit Mühe bändigte ich meine Magie wieder, doch es half nichts. Er war immer noch da, der Schmerz. Ich hörte ihre Stimme in meinem Kopf. Die Menschen sind so faszinierend. Sie leben nicht so lange wie wir, und doch sind sie glücklich mit der wenigen Zeit, die sie haben. Erstaunlich, nicht? Sie leben im Hier und Jetzt. Wenn ich jemals von dieser Welt gehen werde, versprich mir, dass du mir die letzte Ehre, wie die Menschen es tun, erweisen wirst. Vielleicht komme ich in den Himmel und darf so werden wie sie. Versprich es mir bitte. Und ich werde mein Versprechen nicht brechen. Ich legte das Baby neben sie und ging zu dem Haus. Ich erschuf eine Schaufel aus Gold und fing an, ein Grab zu graben, so wie die Menschen es taten, ohne Magie. Die körperliche Anstrengung überlagerte irgendwann fast den Schmerz und meine Muskeln protestierten, als ich anfing, direkt neben dem ersten Grab ein zweites auszuheben. Doch ich tat es trotzdem, ohne Magie, wie die Menschen, die sie für ihr Glück und ihre Stärke stets bewundert hatte. Als ich fertig war, tauchten die ersten Sonnenstrahlen die Wiese bereits in ein goldenes Licht. Die weißen Blumen hörten auf zu leuchten und ihr goldenes Haar schimmerte im Licht der Sonne. Ich ging zu ihnen.
Ich schob wieder meine Hände unter ihr Knie und unter ihren Rücken und trug sie zu dem ersten Grab. Ich befahl meiner Magie, Stroh zu erschaffen und ließ es auf dem Boden der beiden Gräber rieseln. Dann erschuf ich ein weißes Tuch, welches den Boden bedeckte. Sanft legte ich sie in das Grab. Ich nahm ihr Schwert und legte es flach auf ihre Brust. Tagschlitzer, damals hatte ich über den Namen ihres Schwertes gelacht, weil er so ungewöhnlich war. Sie hatte immer erwidert, dass der Name Gleichgewicht bedeutete. Denn es ist der Tag, der den grausamen Tod ausgleicht, welcher ihr Schwert bringt. Ich zauberte ein weiteres weißes Tuch und ließ es langsam ihren ganzen Körper bedecken. Ich drehte mich um und ging zurück, wo das Baby lag. Ich hob es auf. Neben ihm lag mein Dolch. Ich hatte diesen nie einen Namen gegeben, weil ich das immer lächerlich fand. Doch jetzt schaute ich ihn an und wusste, wie ich ihn nennen würde. Nachteil. Das Gegenstück zu ihrem Schwert. Das Baby war noch immer in meinem Cape gewickelt. Er sollte es behalten. Ich trug das Baby zu dem Grab neben ihr. Ich legte ihn hinein. Ich erschuf auch für ihn ein weißes Tuch und bedeckte ihn damit. Ich schaute zu den Sternen auf, welche man hier selbst bei Tag sah. Ich kniete mich vor ihr Grab und begann mit meinen bloßen Händen erst ihres, dann seines zu schließen. Als ich meine Arbeit beendet hatte, war es schon Mittag. Ich stand auf und stellte mich vor die beiden Gräber. Ich ließ meine Magie frei und ließ Blumen auf ihrem wachsen, schwarze Rosen, wunderschön und auch schmerzhaft. Meine Hände waren blutig und dreckig, ebenfalls meine Kleidung, welche auch nass geschwitzt war, doch es störte mich nicht. Eine eisige Leere breitete sich in mir aus. Meine Magie sammelte die groben Steine auf, welche auf der Wiese verteilt waren, und erbaute einen groben Tempel. Die Wände waren offen und nur die Ecken waren geformt. Doch sie hätte es geliebt. Ein letztes Mal stand ich vor ihren Gräbern. Ich erbaute mit meiner Magie senkrecht nach oben stehende Grabsteine. Ich schrieb ihre Namen auf den Stein. Als ich zu dem Baby kam, stockte ich kurz bei dessen Namen. Ich hob meinen Kopf und schrieb seinen einzig wahren Namen hin. So sollte es sein. Als ich fertig war, legte ich einen Zauber über diesen Ort. Jeder, der hier ankäme, würde das Verlangen haben, von hier zu verschwinden. Jeder, der hierher kommen würde, würde nur eine alte Ruine sehen. Ich wandte mich ab. Ich öffnete ein Portal zu meiner Heimat. Ich trat hindurch, doch ich ließ alles zurück, was ich jemals geliebt hatte. Mein Herz, meine Seele, meine Liebe. Für immer.